Hallo aus der Mitte Schleswig-Holsteins. Ich bin Annalena Doberschütz und beim Videohop der Stempelfamilie and Friends zeigen wir dir heute Ideen rund um den Jahreswechsel. Ich habe mich für eine Zettelbox mit Stift und Kalender entschieden, weil ich finde, das ist etwas, was man wirklich immer gut brauchen kann und es eignet sich auch hervorragend zum Verschenken. Das kann man sich irgendwo so hinstellen, neben das Telefon oder wo man es gerade braucht. Ist eine wirklich schöne Idee. Und weil wir ja kurz vor Weihnachten sind, habe ich mich entschieden, ich werde meine Boxen verschenken. Und zwar im Rahmen einer Verlosung auf meinem Instagram-Kanal anna.doberschütz. Schau doch mal vorbei, da findest du alle Angaben dazu. Und am Ende meines Videos verlinke ich dir die Playlist vom Videohop. Dort siehst du dann auch die Videos von den anderen. Schau unbedingt rein, da sind wirklich tolle Ideen dabei. Und dann starten wir doch mal direkt hiermit. Also es ist so eine niedliche kleine Zettelbox. Du siehst hier im Hintergrund auch schon Papier, was du vielleicht noch nicht kennst. Das ist nämlich aus dem neuen Mini-Katalog Januar-April 2024 von Stampin' Up! Und der Celebration. Innen darf ich es dir noch nicht zeigen, aber so sieht er von außen aus. Wenn du einen haben willst, schreib mir gerne, dann schicke ich dir das zu. Und zwar die kleinen Vögelchen, total schön, ich stehe da total drauf, kommen aus der Celebration, sind also nur im Rahmen der Celebration 2 Monate lang erhältlich. Und super schön das Lavendelpapier. Oh, das ist so schön. Ich habe mich so gefreut, als ich das gesehen habe. Super schön. Das ist im Mini-Katalog Januar bis April erhältlich. Einmal hier vorne ganz toll Lavendelfarben. Und dann, ja, hier sieht man gar nicht alles. Hinten auch nochmal kariert, Blätter in lila, super schön. Und damit basteln wir jetzt auch. Ich habe mich mal hier für das vordere Blatt entschieden. Das nutze ich jetzt, um den Kalender zu gestalten. Also ich zeige das nochmal. Das ist mein Aufsteigbox. Hier oben Papier drin. Entschuldigung. Ein Kalender vorne vor und ein Stift seitlich dran. Den Kalender und die Stiftschlaufe, google mal ein bisschen, das findest du bei allen größeren Bastel-Online-Händlern. Da gibt es sowas. Alles andere und Zettel gibt es halt auch so. Das Papier ist von Stampin' Up! Hier habe ich noch das alte Designerpapier von der Heiligen Nacht genutzt. Das gibt es leider nicht mehr. Das war so schön. Deshalb habe ich den jetzt hier nochmal frühlingshaft mit den kleinen dicken Vögelchen gemacht. Super schön, finde ich. Blau habe ich dafür verwendet. Passt total gut dazu. Und jetzt halt das Lavendelpapier. Für die Zettelbox mit Kalender und Stift brauchst du. Oh, tut mir leid, ich bin immer noch so ein bisschen erkältet. Es geht einfach nicht weg. Du brauchst extra starken Farbkarton in 10,5 x 29,7. Dann 2 Stück Designerpapier in 10,8 x 10,3. Einmal Farbkarton in 8,5 x 13,5. Und noch ein kleines Stück Designerpapier in 6,3 x 9,3. So, und ich schneide mir jetzt erstmal das Designerpapier zurecht. Und zwar in 10,3, das ist die Breite. Lege ich mir hier an, oben und unten passend. Und in der Höhe 10,8. Davon brauche ich, wie gesagt, 2 Stück. Und aus dem restlichen Streifen nehme ich jetzt das kleine Designerpapier. Das ist 9,3 in der Breite. Und ich nehme die Rückseite. Das sieht man hier ganz gut. Hier habe ich das hellere Designerpapier, wo der Kalender drunter ist, das etwas dunklere genommen. Und das möchte ich jetzt auch so machen, dass das 2 verschiedene zu sehen sind. Also in der Breite 9,3 cm. Und in der Höhe 6,3 cm. Dann habe ich mich aus einem Längsstreifen alle 3 Teile geschnitten. Drehe ich mir auch gleich so um, damit ich weiß, wie rum es sein muss.
Dann falze ich mein Stück Farbkarton. Wenn man mehrere Kalender macht, lässt man einfach das DIN A4 Blatt ganz, falzt erst einmal und schneidet es dann mittig durch. Das geht auch sehr gut. Ich lege die lange Seite an und falze bei 11, 22, 25 und 28. 11, bei 22, 25 und 28. Und weil wir schon gerade beim Falzen sind, nehme ich das zweite Stück Farbkarton. Da habe ich mich auch für Boho Blau entschieden. Das kommt zwar hier drin nicht vor. Normalerweise nehme ich gerne Farben, die auch im Designerpapier vorkommen. Aber ich finde, das Boho Blau passt da sehr schön zu. So, das Stück Farbkarton ist wie gesagt 8,5 x 13,5. Die beiden schmalen Seiten und eine lange Seite werden gefalzt. Und zwar jeweils bei 1 und bei 2 cm. Daraus entsteht die Tasche für die Zettel. Das ist auch super schnell gemacht, finde ich. Und es ist ganz, ganz tolle Geschenkidee einfach. So, dann haben wir auch schon alles gefalzt. Man sieht jetzt hier, an 3 Seiten ist es gefalzt. Ich klebe jetzt erst mein Designerpapier auf, weil es sonst so ein bisschen umständlich ist, wenn das schon so ein bisschen huckelig absteht. So, wie gesagt, hier möchte ich die andere Farbe haben, nicht den Flieder, Lavendel, nicht Flieder. So, ich nehme dafür ganz normal doppelseitiges Klebeband, man kann aber auch Flüssigkleber nehmen. Du siehst diesmal, es ist wirklich fast genau auf den Kanten drauf. Es ist ringsrum immer nur so 1 mm, weil ich möchte, dass man ein bisschen was von Papier auch sieht. Man sieht das hier, so viel ist leider nicht davon zu sehen, aber ein bisschen schon. Wie gesagt, Kalender und der Stifthalter gibt es online, einfach mal googeln. Da gibt es diverse Anbieter. So, mein Kalender klebe ich auch schon auf. Der allerdings schön mittig, der hat rundherum Abstand zu allen Seiten. Dann habe ich das schon mal. So, jetzt schneide ich ein und zwar hier unten immer bis zur zweiten Falzlinie. Wenn ich hier so 4 Stücke habe, dann drehe ich das und hier einmal komplett und nur ein Feld. Und das mache ich auf der anderen Seite genauso, dass das hier so treppenförmig ist. So, nochmal ordentlich festdrücken und dann falze ich mit meinem Falzbein, wo ist es? Einmal die Linien ordentlich nach. Kann man auch schon vorher machen, bevor man aufklebt, sage ich mal. Das ist jedem selbst überlassen. Aber bevor man es gleich zusammenklebt, sollte man auf jeden Fall das Designerpapier und den Kalender schon mal aufgeklebt haben. Das ist sonst eine ziemliche Frickelarbeit. Na. So. Die beiden kleinen, hier diese Mini-Flügelchen, da nehme ich Flüssigkleber. Wirklich nur so ein Hauch. Kleinen Punkt. Und klebe das so zusammen. Presse das hier ordentlich fest. Wenn da so Kleber rauskommt, gehe ich da einmal mit dem Finger drüber, nehme das weg. Und mache das auf der anderen Seite genauso, dass da so eine kleine Kiste entsteht. Ah, und jetzt habe ich wieder was gemacht, was ich gar nicht machen wollte. Merke. Und ich sage noch, alles vorher machen, bevor es Frickelarbeit wird. Hier muss noch Klebeband drauf. Und zwar auf die Seite, wo man auch das Designerpapier und den Kalender aufgeklebt hat. Jetzt ist das manchmal so ein bisschen... Geht, klar, geht alles.
Aber wenn es flach liegt, ist es einfach schöner. So, ich klicke mir die einmal nach außen, damit ich hier auch über die gesamte Breite komme. So. Das haben wir dann soweit vorbereitet. Das lege ich erstmal beiseite. Und dann der Aufsteller an sich. Da klebe ich jetzt auch schon mein Designerpapier auf. Habe ich sie. Und da kann ich jetzt gucken. Da, wo ich das große Stück habe, die 11 cm, das wird meine Vorderseite. Das heißt, ich kann mir das hier schon mal so hinlegen und das hier drauflegen und gucken. Ja, ich drehe das mal. Wie möchte ich das haben? Möchte ich, dass hier oben nur so ein bisschen rausguckt? Oder möchte ich das auf der Rückseite haben, wo man dann ganz viel davon sieht? Oder möchte ich es so haben? Ich glaube, ich möchte es so haben, dass das so ein bisschen knalliger ist. Und deshalb klebe ich das auf die erste große Fläche hier. So, da nehme ich auch einfach doppelseitiges Klebeband. Und da ist genauso rundherum nicht so viel Platz diesmal. Einfach damit man genug vom Designerpapier sieht. So, mache ich auf das zweite auch schon gleich die Klebestreifen drauf. So, ich lege das Papier so vor mir, dass der Großteil der Falzlinien hier oben ist. Ich falze das einmal schnell. Wir gehen das gleich auch nochmal durch, aber dann sieht man die Linie ein bisschen besser. Das lege ich so vor mir hin. Und klebe dann mein erstes großes Stück Designerpapier drauf. So, gucken, dass die Ausrichtung stimmt. Und wie gesagt, da ist wirklich rundherum nur so ein Millimeter Platz jeweils. Dann drehe ich mir das einmal um und klebe das zweite Stück auf. Und das mache ich deshalb, weil ich es jetzt wieder vor mir gerade habe, ist aber zu dem anderen sozusagen auf dem Kopf steht. Aber wir wollen ja nicht, dass es hinterher auf dem Kopf steht. So. Und jetzt sieht man schon richtig rum, richtig rum. Sieht toll aus. So, dann habe ich geknickt. Das große Stück nach innen. Einmal gedreht. Die nächste Falzlinie auch nach innen. Dann einmal nach außen. Und wieder einmal nach innen. So, dass hier so ein Zickzackmuster unten entsteht. Drehe mir das nochmal um, lege mir das schön flach hin und auf das schmale Stück hier unten klebe ich mir 2 Streifen doppelseitiges Klebeband. Kann auch weniger nehmen oder Flüssigkleber, ich will nur, dass es wirklich hält. Und dann drehe ich es wieder um, gehe meine Klinke durch, habe es jetzt hier so, hier klebt an meinen Fingern. Und braucht die Seite einfach nur drüber legen und habe es dann gerade hier unten drauf. So, und jetzt habe ich natürlich genau das gemacht, was ich nicht machen wollte. Ich wollte eigentlich diese Falz hinten haben. Aber ganz ehrlich, im Grunde ist es egal, wo die Falz ist. Das muss man jeder für sich selber wissen. Die vorne ist oder hinten. Ich wollte ja dieses Motiv vorne haben, also nehme ich das auch weiterhin nach vorne. Dann nehme ich hier mein vorbereitetes Stück für die Zettel. Nehme einmal die Kleber hier ab. Ja. So. Gucke, dass ich dann erst hier unten diese beiden Ecken aufeinander klebe, sauber. Und dann schaue ich unten ungefähr 1,5 cm. Wir wollen ja nicht, dass die Zettel oben rüber ragen. Ich halte das links und rechts schön fest, weil das sonst auch mal ganz gerne, ja, da sieht man schon, so in die Grätsche geht, so breit wird oder ganz schmal und dann passt das nicht. Deshalb gucke ich, dass ich das schön sauber hier außen festhalte. So.
Und dann setze ich das ganz vorsichtig hier auf, gucke, dass ich unten meine 1,5 cm Abstand habe. Und setze das wirklich nur ganz vorsichtig hier drauf, drehe es in meine Richtung, halte es hier oben so ein bisschen fest und gehe dann mit meinem Falzbein rein und drücke die 3 Klebeseiten an. Und dann hält es auch schon. So. Was man, wenn man sowas nicht hat, solche Schlaufen für Stifte, kann man sich das auch einfach aus dem Stück Designerpapier machen. Nimmt man so eins hier, zieht das einmal über die Tischkante, dass es rund wird, setzt seinen gerade nicht existenten, seinen Stift hier, macht den so ganz fest da drum, klebt das hier zusammen, schön eng und setzt das dann dahinter. Das hält auch Bombe. Sieht auch schön aus, aber mir gefallen diese hier noch ein bisschen besser. Deshalb nutze ich diese hier. So. Das hat eine klebende Seite. Das schiebe ich sehr weit darunter. Nicht nur, dass das die Plastikfolie verdeckt ist, sondern auch, dass hier diese Naht von dem Gummi dahinter verschwindet. Und dann drücke ich das, lege ich das nochmal andersrum und drücke das nochmal ordentlich fest, beziehungsweise so. Und gehe dann auch wieder von innen mit dem Falzbein rein, weil ich dadurch Druck ausübe. Ziehe ich hier mal ein bisschen, hält fest. Ist super. Kann hier meinen kleinen Stift reinsetzen. Hier oben passen meine Standardzettel rein. Und schon habe ich einen kleinen Kalender mit Zettelbox und Stift, wenn ich mal schnell was schreiben will. Schön für den Schreibtisch oder am Telefon irgendwo. Ja, das ist meine Idee zum Jahreswechsel. Ich hoffe, dir hat das gefallen. Denk dran, auf meinem Instagram-Kanal vorbeizuschauen, wo ich die 3 Kalender jetzt verlosen werde. Das wird zwar nicht bis Weihnachten klappen, aber über Geschenke freut man sich ja immer. Und denk auf jeden Fall dran, jetzt kommt gleich die Playlist mit den Videos der anderen. Schau dir das auch unbedingt an. Ich wünsche dir viel Freude beim Schauen. Lass mir gerne einen Daumen hoch da. Like meinen Kanal. Ja, genau. Daumen hoch und liken, genau. Ja, also ich sage einfach mal bis zum nächsten Mal. Deine Annalena. Ciao.